Thomas betrat das Gebäude des Universitätsklinikums und fühlte sofort die pulsierende Energie. Er war neu in Berlin und dies war sein erster Tag in einem der größten Krankenhäuser des Landes. Trotz seiner langjährigen Erfahrung in der Notaufnahme fühlte er eine Mischung aus Aufregung und Nervosität. Er zog seine Uniform an und stellte sicher, dass sein Namensschild und sein Pieper ordentlich befestigt waren, bevor er sich auf den Weg zur Notaufnahme machte. Dort wurde er von Dr. Weber, dem leitenden Arzt, und dem restlichen Team herzlich begrüßt. Willkommen, Thomas. Wir freuen uns, dich an Bord zu haben. Ich hoffe, du findest dich schnell zurecht, sagte Dr. Weber. Danke, ich bin bereit, antwortete Thomas, voller Tatendrang. Kaum hatte er die Einführung hinter sich, als ein Rettungswagen mit Blaulicht und Sirene eintraf. Ein Motorradunfall. Thomas und das Team eilten hinaus, um den Patienten zu empfangen. Schwere Beinverletzung und mögliche innere Blutungen, sagte einer der Sanitäter, als sie den Patienten aus dem Rettungswagen holten. Thomas griff sofort ein. Er half dabei, den Patienten auf die Trage zu legen und begleitete ihn in den Schockraum. Er legte einen Zugang, administrierte Schmerzmittel und half bei der Diagnostik. Gute Arbeit, Thomas, sagte Dr. Weber, als der Zustand des Patienten stabilisiert war und er in den Operationssaal gebracht wurde. Doch der Tag war noch nicht vorbei. Die Notaufnahme füllte sich schnell. Ein älterer Mann mit Brustschmerzen, eine junge Frau mit einer allergischen Reaktion und ein kleines Kind mit Fieber, jeder Fall erforderte Thomas ungeteilte Aufmerksamkeit und Fachwissen. Während einer kurzen Verschnaufpause sprach er mit Susanne, einer anderen erfahrenen Krankenschwester. Du machst das wirklich gut, besonders für deinen ersten Tag, sagte sie. Danke, Susanne. Es ist immer anders, in einer neuen Umgebung zu arbeiten, aber die Grundlagen bleiben die gleichen, erwiderte Thomas. Der Pieper ertönte erneut. Ein weiterer Notfall. Diesmal war es ein Herzinfarkt. Während des gesamten Prozesses arbeitete Thomas Hand in Hand mit den Ärzten und anderen Pflegekräften. Er fühlte sich allmählich als Teil des Teams und seine anfängliche Nervosität verflog. Der Arbeitstag neigte sich dem Ende zu. Thomas sah auf die Uhr und stellte fest, dass es fast Zeit für die Übergabe an die Nachtschicht war. Er ging noch einmal alle Patientenakten durch und bereitete sich auf das abschließende Gespräch vor. Dr. Weber trat in den Raum und sprach das Team an. Ich möchte Thomas für seine großartige Arbeit heute danken. Ich denke, wir können uns alle darauf einigen, dass er eine ausgezeichnete Ergänzung für unser Team ist. Ein leises Raunen der Zustimmung ging durch den Raum. Thomas fühlte sich geschätzt und wusste, dass er die richtige Entscheidung getroffen hatte, nach Berlin zu kommen. Nachdem er seine Sachen gepackt und seine Uniform in den Spind gelegt hatte, verließ Thomas das Krankenhaus. Die Berliner Abendluft fühlte sich frisch an. Er war erschöpft, aber zufrieden. Während er zum Bahnhof ging, reflektierte er über den Tag und die vielen Leben, die er berührt hatte. Dies ist genau der Ort, an dem ich sein möchte, dachte er, als er in die U-Bahn stieg, die ihn nach Hause bringen würde. Es war ein anstrengender erster Tag, aber auch ein Tag, der ihn daran erinnerte, warum er sich für diesen Beruf entschieden hatte, um Menschen zu helfen, wenn sie am verwundbarsten sind.